Do you know how to check in at a hotel in German? Imagine you arrive in Germany and you need to speak with the hotel receptionist. In this story, you will learn simple German phrases for checking into a hotel. Listen carefully and improve your German. Intro. Hallo und willkommen bei Learn German Stories. In diesem Video hören Sie eine einfache Geschichte auf Deutsch. Diese Geschichte ist perfekt für Anfänger auf A1, A2 Niveau. Heute begleiten wir Anna, die in einer neuen Stadt ankommt und in ein Hotel einchecken möchte. Los geht's. Die Geschichte. Anna reist heute nach München. Sie kommt am Nachmittag mit dem Zug an. Die Reise war lang und Anna ist ein bisschen müde. Sie hat einen kleinen Koffer und eine Tasche. Anna möchte heute im Hotel übernachten. Anna steht vor einem großen Hotel. Das Hotel heißt Hotel Central. Das Gebäude ist modern und sehr schön. Anna öffnet die Tür und geht hinein. Die Lobby ist groß und hell. Ein Mann sitzt hinter der Rezeption. Der Mann lächelt freundlich. Anna geht zum Empfang. Guten Tag, sagt Anna. Der Mann sagt: Guten Tag. Willkommen im Hotel Central. Der Mann fragt: Haben Sie eine Reservierung? Anna sagt: Ja, ich habe eine Reservierung. Der Mann fragt: Wie auf welchen Namen? Anna sagt: Anna Becker. Der Mann schaut in den Computer. Nach ein paar Sekunden sagt er: Ja, ich sehe Ihre Reservierung. Sie bleiben 2 Nächte, richtig? Anna sagt: Ja, genau. Der Mann sagt: Darf ich bitte Ihren Ausweis sehen? Anna gibt ihm ihren Ausweis. Der Mann tippt einige Informationen in den Computer. Dann sagt er: Alles ist in Ordnung. Hier ist Ihre Zimmerkarte. Anna fragt: Welches Zimmer habe ich? Der Mann sagt: Zimmer 204. Das Zimmer ist im 2. Stock. Anna sagt: Danke. Der Mann erklärt: Der Aufzug ist dort links. Das Frühstück ist von 7 bis 10 Uhr. Anna lächelt. Das klingt sehr gut. Anna nimmt ihren Koffer. Sie geht zum Aufzug. Der Aufzug fährt langsam nach oben. Anna kommt im 2. Stock an. Der Flur ist ruhig. Anna sucht ihr Zimmer. Zimmer 200, Zimmer 202, Zimmer 204. Anna öffnet die Tür. Das Zimmer ist sehr schön. Es gibt ein großes Bett, ein Fenster mit Blick auf die Stadt, ein kleiner Tisch und einen Fernseher. Anna legt ihren Koffer auf das Bett. Sie schaut aus dem Fenster. Die Stadt ist sehr lebendig. Anna sagt: Das Zimmer ist perfekt. Anna setzt sich auf das Bett. Sie ruht sich ein paar Minuten aus. Dann entscheidet sie, die Stadt zu erkunden. Am Abend kommt Anna zurück ins Hotel. Sie ist ein bisschen müde, aber glücklich. Anna geht wieder zur Rezeption. Der gleiche Mann ist dort. Anna sagt: Entschuldigung. Der Mann sagt: Ja. Anna fragt: Können Sie mir ein Restaurant empfehlen? Der Mann lächelt: Natürlich. Es gibt ein sehr gutes italienisches Restaurant in der Nähe. Anna sagt: Perfekt. Der Mann erklärt den Weg. Gehen Sie 2 Straßen geradeaus. Dann sehen Sie das Restaurant auf der linken Seite. Anna sagt: Vielen Dank für Ihre Hilfe. Der Mann sagt: Gern geschehen. Anna geht zum Restaurant. Der Abend ist schön und ruhig. Anna denkt: Die Reise war lang, aber der Tag war sehr schön. Am nächsten Morgen wacht Anna früh auf. Sie geht zum Frühstücksraum. Der Raum ist groß und freundlich. Es gibt viele Dinge zum Frühstück: Brot, Käse, Eier, Coffee. Anna nimmt einen Kaffee und ein Brötchen. Sie setzt sich an einen Tisch. Anna sagt: Das Frühstück ist wirklich gut. Nach dem Frühstück geht Anna zurück in ihr Zimmer. Heute möchte sie die Stadt besuchen.
Anna ist glücklich. Die Reise hat gut begonnen. Outro. Danke fürs Zuhören. Wenn Ihnen diese Geschichte gefallen hat, abonnieren Sie den Kanal Learn German Stories. Hier lernen Sie Deutsch mit einfachen und interessanten Geschichten. Bis zum nächsten Video.